Ich werde ihn immer in Ehren halten, als ein Zeichen. Nein, wirst du nicht. Er ist nämlich für das Mädchen, das mich liebt. Für das Mädchen, das sich für mich interessiert, so wie ich bin. Und nicht für mein Aussehen. Ich will nur, dass dir klar wird, was dir entgeht. Du denkst, ich halte nichts von Kunst. Du denkst, ich verstehe nichts von Mode. Du denkst, ich bin nicht hip. Du denkst, ich bin bedauernswert, ein Trottel. Nur ein traniger Fettarsch. Du denkst, ich bin scheiße. Aber du irrst dich. Ich bin Champagner. Und du bist scheiße. Bis zu dem Tag, an dem du stirbst, bleibst du. Nicht ich. Doch immer nur scheiße.